Das ist verdammt das schwerste Turnier. Das sind eigentlich nur noch volle Goldmannschaften mit richtig guten Spielern. Und der Marco macht Goal. Ja, der verschießt sie wahrscheinlich. Nein, er macht ihn schön! Und das war's gsi. Hey, wir haben tatsächlich 3-1 auch noch im Viertelfinale gewonnen. Schau das an. Danke vielmals, Klaus. Ich glaube im Fall, er ist der Punkt, warum das so gut läuft. Beste Glücksbringer, was es gibt. Schau an, wir kommen in Halbfinale rein. Es gibt nur 2000 Coins, aber scheißegal. Es geht um Prestige, es geht ums Prinzip. Und es geht darum, dass wir ins Finale reinkommen und den Scheiß auch noch gewinnen. Ich bin so gespannt, was beim nächsten Mal passiert. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns im Halbfinale wieder. Bis dann. Tschüss. Da muss ich dann auch einfach balancieren. Schau jetzt, im ersten Versuch, im allerersten Versuch. Das Kind verliert schon Bein und alles. Im ersten Versuch durch. Komm, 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 komm. Oh! Yes! 99% impossible. Ja, das sieht ziemlich unmöglich aus. Okay, Hampe. Yes! Der Hampen und ich haben es geschafft im zweiten Versuch. 99,9% impossible.